Willkommen in deinem Traumdomizil im Herzen Wiens mit einem gemütlichen Wohnzimmer und einem integrierten Kamin. In der unteren Etage befinden sich 3 weitere Schlafzimmer. Nun werfen wir einen Blick auf das Badezimmer. Wenn wir über die Treppe gehen, gelangen wir über die sonnendurchflutete Galerie zur Dachterrasse und ein weiteres Badezimmer. Und nun kommen wir zum Highlight, die Dachterrasse. 16 Quadratmeter Freifläche mit einem ruhigen Innenhof und dem Blick auf die Votivkirche. Das ist Wohnen in Extravaganz. Vielen Dank.